Vor fast genau zehn Jahren wurden die wilden Kerle erwachsen. Doch die Legende lebt. Das ist das, was uns der Fremde geschenkt hat. Mats hat eine Eckfahne gefunden. Und das hier war mal ein Fußballtor. Das hier ist der Teufelstopf. Wisst ihr, was das heißt? Wir sind hier wilden Kerleland. Um ihr Land nicht schutzlos zurückzulassen, schlossen sie einen Pakt. Mit dem dicken Michi. Es geht um alles. Um alles, was wild ist und euch etwas bedeutet. Wir sind die Neuen. Sag das nochmal. Ich meine die Kerle, die in die Fußstapfen der Alten treten. Wir sind wieder wild. Wir sind wieder wild. Alles ist gut. Solange du wild bist.